Salam alaikum, ihr Lieben, willkommen auf meinem Kanal zu einer neuen Folge meiner Gesundheitsvideos. Heute möchte ich mit euch über Chlorophyll sprechen und wie gut man damit den Körper entgiften kann. Eine der wirksamsten lebensspendenden Substanzen auf unserem Planeten ist das Chlorophyll. Chlorophyll ist das Farbpigment, das den Pflanzen ihre grüne Farbe verleiht und ihnen ermöglicht, Photosynthese zu betreiben. Je mehr Chlorophyll ein Lebensmittel enthält, umso höher ist sein gesundheitlicher Nutzen. Chlorophyll ist außerordentlich hilfreich beim Aufbau neuer Blutzellen. Es unterstützt die Entgiftung von krebserregenden Substanzen und fördert die Regeneration von Strahlenschäden. Außerdem unterstützt das Chlorophyll die Wundheilung, einen regelmäßigen Stuhlgang und sorgt für einen angenehmen Körpergeruch. Der Einfluss, den grüne Lebensmittel auf die Qualität und die Reinheit unseres Blutes haben, ist unvorstellbar groß. Chlorophyll wird daher auch grünes Blut genannt. Der grüne Pflanzenfarbstoff ähnelt enorm unserem körpereigenen roten Blutfarbstoff, dem Hämoglobin. Beide Stoffe sind fast identisch aufgebaut. Der einzige große Unterschied zwischen den beiden Substanzen ist, dass sich im Zentrum der chemischen Struktur des Chlorophylls ein Magnesiummolekül befindet, während im Zentrum der Hämoglobinstruktur ein Eisenmolekül sitzt. Untersuchungen haben gezeigt, dass Chlorophyll aus Lebensmitteln oder auch Chlorophyllextrakt einen positiven Effekt auf die Bildung von roten Blutkörperchen im Knochenmark haben. In Verbindung mit organischen Mineralien sorgt Chlorophyll dafür, dass unser Blut sauber, mineralstoffreich und vital ist. Daher gibt es keinen besseren Nährstoff für unser Blut als Chlorophyll. Und je gesünder unser Blut ist, umso gesünder sind wir. Mit Grünzeug, sprich mit grünem Gemüse, Kräutern und Sprossen kann man daher erfolgreich gegen Demenz und Diabetes vorgehen. Ebenso behebt Chlorophyll Magnesiummangel, Chlorophyll bremst Krebszellen aus und Chlorophyll entgiftet stark. Grundsätzlich sind grüne Lebensmittel die üppigsten Quellen einer Vielzahl äußerst wirksamer Phytonährstoffe und seltenster Spurenelemente. Eine grünlastige Ernährung kann daher Tag für Tag unser Immunsystem schützen, Bakterien abwehren, Entzündungen entgegenwirken und zu gesundem Gewebewachstum anregen. Geradezu verjüngende Fähigkeiten spielt Chlorophyll in unserem Herz-Kreislauf-System aus, wo es zum Wachstum neuer Blutzellen anregt. Chlorophyll hilft bei der Resorption von Eisen und wirkt desodorierend bei schlechten Atem- und Körpergerüchen. Die enormen gesundheitlichen Vorteile einer chlorophyllhaltigen Ernährung ließe sich noch endlos auflisten. Das würde aber den Rahmen sprengen. Stattdessen möchte ich euch lieber über das große Entgiftungspotenzial von Chlorophyll berichten. Zunehmende Umweltbelastungen und schädliche Rückstände in unseren Nahrungsmitteln konfrontieren unseren Körper permanent mit Giftstoffen. Insbesondere die Einlagerung von Schwermetallen wie Quecksilber im menschlichen Gewebe kann zu langfristigen Schäden führen, die von Kopfschmerzen und Verdauungsproblemen über Hautkrankheiten bis hin zu Alzheimer und Krebs reichen. Umso wichtiger ist es, unseren Organismus in seiner Entgiftungsarbeit zu unterstützen. Und hier haben sich chlorophyllreiche und schwefelhaltige Lebensmittel als sehr wirkungsvolle Entgiftungsrezepte erwiesen. Und deshalb möchte ich euch heute 5 chlorophyllhaltige Lebensmittel vorstellen, die besonders gut beim Entgiften sind. Zunächst sind dies die Wildkräuter, die wir kostenlos und ursprünglich noch in der Natur vorfinden. Es gibt kaum gesündere Pflanzen als Wildkräuter. Die Details dazu werdet ihr in meinem Video finden, was ich dazu schon gedreht hatte. Das werde ich euch hier oben verlinken. So fördert das Chlorophyll in Wildkräutern unter anderem die Ausleitung von Schwermetallen und Umweltgiften, wie zum Beispiel Pestiziden, aber auch Aflatoxine, also Schimmelpilzgifte, die wir unweigerlich mit der Nahrung aufnehmen. Wir sollten uns daher insbesondere jetzt im kommenden Sommer nicht davor scheuen, täglich Wildkräutersäfte zu uns zu nehmen. Dazu würde es schon ausreichen, sich einmal in der Woche einen großen Korb voller Kräuter zu sammeln, diese zu waschen und dann in einem Behälter im Kühlschrank aufzuheben, sodass man sich dann jeden Tag etwas davon entsaften kann. Noch mehr Chlorophyll liefert die Süßwasseralge Chlorella, die leicht in Form von Pulver, Kapseln oder Presslingen eingenommen werden kann. Die grüne Süßwasseralge Chlorella vulgaris ist, wie ihr Name schon vermuten lässt, die Chlorophyllquelle per se. Als regelrechtes Superfood spendet sie nicht nur außergewöhnliche Mengen Chlorophyll, sondern auch antioxidativ wirkendes Beta-Carotin und zahlreiche Mineralstoffe und Spurenelemente, vor allem Eisen, Zink, Jod, Magnesium. Sie besitzt die höchste Chlorophyllmenge aller Pflanzen dieser Erde. Das Entgiftungspotenzial der Chlorella-Alge hängt mit ihrer dreischichtigen Zellwand zusammen, die Toxine absorbieren kann.
Als aktiver Teil des Chlorophylls unterstützt der sogenannte Porphyrinring die Reinigungsprozesse in unserem Organismus, indem er insbesondere Schwermetalle wie Quecksilber in gebundener Form aus der Leber und dem Darm ausleitet. Studien zeigten, dass die tägliche Ausscheidung von Quecksilber über den Urin während einer Chlorella-Kur um das Doppelte gesteigert wird. Bei einer solchen Ausleitungstherapie werden im Laufe von 2 bis 3 Monaten täglich 1,5 Gramm Chlorella in Form von konzentrierten Presslingen eingenommen. Doch auch zur regelmäßigen Entgiftung und Stärkung des Immunsystems bietet sich die Alge an. Doppelt effektiv soll die Kombination von Chlorella mit Koriander sein. Kräuter wie das Korianderkraut besitzen hervorragende entgiftende Eigenschaften. Die Heilkraft dieser chinesischen Petersilie, die vorwiegend im asiatischen Raum als Gewürz Verwendung findet, wurde erstmals bei indonesischen Klinikpatienten nachgewiesen, die regelmäßig Koriandersuppe aßen. Therapeutisch eingesetzt soll die Heilpflanze größere Mengen von Schwermetallen und anderen Giften mobilisieren können. Auch nach Zahnsanierungen kann Koriander unterstützend zur Ausleitung von frei gewordenem Quecksilber im Körper dienlich sein, im Rahmen eines umfassenden Quecksilberausleitungsprogrammes, das sich andernfalls im Nervensystem und in schlecht durchblutetem Gewebe einlagern und den Organismus langfristig belasten würde. So wird beispielsweise als Entgiftungskur nach zahnärztlichen Amalgamentfernungen häufig eine 3- bis 4-wöchige kombinierte Kur aus Korianderextrakt und Chlorella-Präparaten empfohlen. Allerdings werden diese Koriander-Essenzen und Tinkturen immer mit Alkohol hergestellt. Deshalb kommen sie für uns Muslime nicht in Betracht. Wir sollten uns daher auf das frische Kraut beschränken, welches man auch entsaften könnte, genau wie die Wildkräuter zum Beispiel. Oder man gibt den frischen Koriander in Salate, über das Essen am Ende des Kochens oder in Smoothies. Ein vertrauterer Weggefährte mit ähnlich entgiftender Wirkung, der ebenfalls in unser Entgiftungsprogramm reinpasst, ist der Bärlauch. Aktuelle Studien können die entgiftende Wirkung dieser krautigen Pflanze auch begründen. Und zwar finden sich ähnlich wie im Knoblauch auch im Bärlauch schwefelaktive Verbindungen, die in unserem Körper entgiftende Prozesse einleiten. Die Schwefelverbindungen des Bärlauchs machen ihn zur natürlichen Entgiftungsinitiative gegen Toxine. Vor allem Schwermetalle werden mit Hilfe des Schwefels aus unserem Organismus gelotst. Zudem neutralisiert der Bärlauch freie Radikale und schützt somit vor ernsthaften Erkrankungen wie Krebs. Da auch der Wunderlauch die gleichen Eigenschaften haben soll wie der Bärlauch, Wallahu alim, zeige ich hier einige Aufnahmen von dem Wunderlauch und hoffe, dass die folgenden Merkmale auch auf den Wunderlauch zutreffen. In puncto Mineralstoffe übertrifft Bärlauch seinen Zwiebelverwandten aus der Familie der Lauchgewächse. Der hohe Eisengehalt wirkt verjüngend auf Organe, Gewebe, Hormondrüsen und Zellen, indem er die Blut- und Lymphzirkulation verstärkt. Durch die verbesserte Blutzirkulation können wiederum krankmachende Schlacken aus dem Gewebe gelöst und abtransportiert werden. Das enthaltene Magnesium ist entscheidend für die Funktion von mehr als 390 Enzymen in unserem Stoffwechsel und unterstützt überdies den Gewebeaufbau. Weitere präventive Wirkstoffe im Bärlauch sind das antioxidative Vitamin C und der antibiotische Keimkiller Allicin, was auf jeden Fall auch im Wunderlauch steckt. Vor allem jetzt im Frühjahr bieten sich Entschlackungskuren mit frisch geerntetem Bärlauch an, denn von März bis Mai ist die Konzentration der entgiftenden Wirkstoffe in den Blättern am höchsten. Und auch das trifft auf den Wunderlauch zu, deshalb solltet ihr unbedingt jetzt im Frühling, wo der Wunderlauch ganz frisch rauskommt aus dem Boden, den reichhaltig im Wald ernten und ihn nach Möglichkeit dann auch entsaften. Aber abgesehen vom Entsaften könnte man den Bärlauch oder den Wunderlauch auch auf andere Weisen für rohköstliche Zwecke benutzen. Ich habe vor, aus den jungen Trieben des Wunderlauchs und auch aus dem Bio-Koriander jetzt im Frühling inshallah eine Apfelessig-Auszugsessenz sozusagen herzustellen, damit ich die heilsamen Eigenschaften des Wunderlauchs, die nur jetzt im Frühling in so hoher Konzentration vorliegen, auch noch später im Jahr verwenden kann, inshallah. Falls ich das machen sollte, werde ich euch davon natürlich berichten, inshallah. Das würde sich dann wahrscheinlich so ähnlich wie mit dem natürlichen Antibiotikum gestalten, aber davon werde ich euch dann zu gegebener Zeit inshallah berichten. Was die 5. chlorophyllhaltige Pflanze betrifft, die sich auch gut zum Entgiften eignet, so ist dies der grüne Tee. Kulturen wie Japan und China, in denen traditionell grüner Tee getrunken wird, weisen Studien zufolge eine niedrigere Krebsrate auf als andere Kulturen.
Umso eifriger ist die Wissenschaft dem Geheimnis dieses Tees auf der Spur. Im Gegensatz zu schwarzem Tee und Oolong, also einer chinesischen Sorte zwischen schwarzem und grünem Tee, werden die für grünen Tee verwendeten Blätter der Camellia sinensis nicht fermentiert, sodass die wertvollen Polyphenole erhalten bleiben. Polyphenole zählen zu den stärksten Antioxidantien im Schutz gegen zellschädigende freie Radikale. Der hohe Gehalt an Polyphenolen soll der Grund für die entgiftende Wirkung von grünem Tee sein, weshalb er ein fester Bestandteil der chinesischen und ayurvedischen Medizin zur Behandlung diverser Beschwerden ist. Die Polyphenole im grünen Tee werden Katechine genannt und gehören zu den sekundären Pflanzenstoffen, also den Flavonoiden, welche die Leberfunktion unterstützen und somit die Ausleitung von Giftstoffen vorantreiben. Grüner Tee soll zur Produktion von Entgiftungsenzymen anregen, die krebserregende Substanzen und andere Giftstoffe neutralisieren. Eine Studie des Krebsforschungszentrums der University of Arizona zeigte, dass grüner Tee die Abwehrkräfte gegen krebserregende Toxine stärkt. Bei klinischen Untersuchungen wurden 42 Testpersonen ein Katechinkonzentrat verabreicht, das der Menge von bis zu 16 Tassen grünem Tee entspricht. Die Produktion von entgiftenden Enzymen, also Glutathion-Transferasen, steigerte sich um bis zu 80%. Forschungsleiterin Dr. H. Sherry Cho bestätigte, dies ist die erste klinische Studie, die beweist, dass bestimmte Pflanzenstoffe im grünen Tee die Entgiftungsenzymspiegel beim Menschen erhöhen können. Nicht nur in der Krebsprävention, sondern auch zur Vorbeugung der Alzheimer-Krankheit scheinen die entgiftenden Eigenschaften von grünem Tee wirkungsvoll zu sein. Eine Studie der Newcastle University machte deutlich, dass grüner Tee toxische Verbindungen binden kann, die für Alzheimer-typische Hirnschäden verantwortlich sind. Wer überdies regelmäßig grünen Tee trinkt, schützt sich Erkenntnissen der University of Maryland zufolge ebenfalls vor Herzkrankheiten und hält den Blutzucker- und Cholesterinspiegel in Schach. Dass die entgiftenden Inhaltsstoffe von grünem Tee Anti-Aging-Effekte haben und die Fettverbrennung anheizen, spricht natürlich zusätzlich für den täglichen Aufguss. Damit haben wir die 5 besten entgiftungsstärksten Pflanzen aufgezählt. Ich möchte jetzt noch mal kurz auf das Chlorella zu sprechen kommen. Denn im Gegensatz zu den anderen entgiftungsstarken, chlorophyllhaltigen Pflanzen, die man sich entweder kostenlos in der Natur pflücken kann oder beim Biomarkt kaufen kann oder auch im eigenen Garten anpflanzen kann, ist das mit der Chlorella-Alge nicht so einfach, denn die muss man sich bestellen und sie ist auch sehr teuer zu erstehen. Deshalb ist es sehr wichtig, dass man weiß, welches Präparat man sich da anschafft und auch woran man ein gutes Präparat erkennen kann. Die Chlorella ist ja eine Süßwasseralge und wird normalerweise in großen Zuchtbecken kultiviert und da ist es ganz entscheidend, dass man hier auf ein Bioprodukt zurückgreift, also ein Produkt, das ein anerkanntes Biosiegel enthält und von deutschen Biolaboren bestätigt wird, die das Produkt auf ihre Reinheit überprüft haben, wie zum Beispiel dieses hier von Effective Nature oder auch von der Firma Wohltour. Denn wenn ein Produkt nicht biozertifiziert ist, dann kann man davon ausgehen, dass es selbst schon sehr stark mit Giften beladen ist. Wo Chlorella es ja so an sich hat, die Giftstoffe in seiner Umgebung an sich zu binden, und das tut es auch schon während seiner Kultivierung. Wenn daher zum Beispiel das Wasser belastet ist, in dem die Chlorella-Alge herangezüchtet wird, dann wird sie all die Giftstoffe aus dem Wasser aufnehmen und wird nachher in dem Körper nicht mehr in der Lage sein, Gifte aufzunehmen. Um daher auf der sicheren Seite zu sein, wäre es empfehlenswert, wenn man sich ein Produkt kaufen würde, welches in einem Glasröhrensystem gezüchtet wird, wie es zum Beispiel eines hier in Deutschland gibt, wo die Chlorella-Alge in einem abgeschlossenen Röhrensystem mit sauberem artesischen Wasser gezüchtet wird, sodass es mit keinerlei Verunreinigung in Berührung kommen kann. Da diese Glasröhrensysteme noch relativ neu sind, werden sie noch nicht biozertifiziert. Es gibt also noch nicht das System der Biozertifizierung für Glasröhrensysteme. Und deshalb kann man ruhigen Gewissens das Produkt von Algomed zum Beispiel von diesem System hier in Deutschland kaufen. Damit wäre man meiner Meinung nach mit einem guten Chlorella-Produkt versorgt. Das dazu. Abschließend möchte ich daher nochmal wiederholen, dass wir uns so grünlastig wie möglich ernähren sollten, damit wir alle wichtigen Nährstoffe erhalten, die wir für unsere Gesundheit benötigen und damit wir unseren Körper auf kontinuierlicher Basis bestmöglich entgiften können. Damit wünsche ich euch gute Gesundheit und dann sehen wir uns inshallah wieder beim nächsten Video. Liebe Grüße, Salam alaikum, eure Mariam.